Mahlzeit, herzlich willkommen beim Redwing Video Magazin und einem neuen Video unsererseits. Wir sind im Movie Park Germany, wir sind bei der Stunt Show und hier ändert sich in der Saison 2025 einiges. Es ist etwas verschwunden und zwar die Quarterpipe und dann ist jetzt eine große Fläche frei geworden und da muss was passieren. Darum kümmern wir uns jetzt und was sonst noch so passiert und sich hier bei der Stunt Show ändert, erfahrt ihr auch noch heute hier in diesem Video. America. Das ist geil, so gehen die alle zur Arbeit, ne? Ey Leute, jetzt, ich weiß nicht, ob das die Endposition ist oder ob die noch weit auseinander geht, die Rampe, ne? Aber hier fliegt ein Auto dann drüber. Von hier bis hier fliegt das, Alter. Das ist... Auch wenn du da oben sitzt, sieht das gar nicht so weit aus, wie das ist. Das ist echt krass. Aber ich würde es gerne mal im Rapping machen. Aber da brauche ich jemanden, der mich anleitet. Nein. Nein, höre ich gerade. Saisonvorbereitung laufen hier gerade auf Hochtouren. Kran, Steiger, überall irgendwas. Wir kriegen gleich noch unsere Scherenhebel. Ich höre sie, glaube ich, schon. Ja, ich auch. Deswegen wollte ich sie filmen. Ach so. Ja, wie sie hier lang? Wir stehen jetzt am Stunt-Show-Set, das habe ich gerade schon erzählt, dass wir das machen, aber warum sind wir hier? Ja, also erstmal freue ich mich natürlich, dass ihr hier seid, auch wenn der Park noch gar nicht geöffnet hat. Das ist schon mal super. Aber ja, wir hatten eine kleine Aufgabe für dich. Und ja, wo soll ich anfangen? Also, es ändert sich was bei der Stunt-Show. Ja, wir hatten ja mal eine Quarterpipe. Ja, so. Die größte Europas. Europa war es. Ja, und die wurde ja nicht so exzessiv genutzt, wie wir uns das eigentlich vorgestellt haben. Und ja, wir arbeiten ja jetzt in der Saison 2025, arbeiten wir mit einem neuen Stunt-Team zusammen. Und da sind wir ganz stolz drauf. Und zwar wird das die Stunt-Crew sein, die auch schon in Parque Warner und in Mirabilandia die Shows gemacht hat. Sehr, sehr tolles Team. Und für uns war wichtig, dass wir auf jeden Fall jetzt erstmal hier ein bisschen frischen Wind reinbringen. Neue Stunts, neues Team. Auch eine angepasste Storyline. Und im Rahmen dieser Anpassung wird die Quarterpipe natürlich nicht mehr benötigt und gebraucht, weil wir dafür einen tollen Ersatz haben, also ein schönes neues Element in der Show. Und dann hatten wir halt diese wirklich, ja, leider schäbige graue Betonwand, die sich hinter der Quarterpipe versteckt hat. Und da hatte die liebe Anni, das muss ich zugeben, ich gebe ja gerne, ich habe ja auch viele gute Ideen, aber da muss ich jetzt mal zugeben, dass die Anni die Idee hatte, dich zu fragen, weil du ja ein alter Sprayer bist und uns ja auch schon dieses wunderschöne Bild für die Studiotour gemacht hast. So kam die Idee, dich zu fragen, ob du denn nicht Bock hast, diese Monsterwand da zu verschönern, weil wir hatten ja schon ein kleines Graffiti drauf, aber die Wand schreit ja förmlich nach einem richtig großen, massiven Graffiti, damit sich das hier schön in die Szenerie mit einfügt. Und ich glaube, das ist zumindest die Erklärung, warum du heute hier mit uns im Moviepark stehst, bei strahlend blauem Himmel. Und auch direkt schon mal der Ausblick auf die Saison 2025 bei euch. Gibt es noch mehr Neues, was ihr schon ankündigen könnt oder wollt an Events, Veranstaltungen, was das Gleiche ist? Aber ich habe mir gesagt. Sagen wir mal so, dieses Jahr wird eher ein moderates Jahr für den Moviepark, was jetzt Investitionen und Neuheiten angeht. Und was wir auf jeden Fall wieder haben werden, ist zum Beispiel das Halloween Horror Festival, definitiv wieder auf dem Plan. Das wäre auch fatal, es nicht zu tun. Christmas geht in die 3. Saison. Da haben wir auf jeden Fall auch schon ein paar neue Ideen und Highlights in der Pipeline, die wir gerne umsetzen möchten. Und aber auch die Klassiker, wie zum Beispiel das Cheerleading-Event. Das werden wir dieses Jahr sogar auf 2 Wochenenden ausweiten. Und ansonsten, ja,
packen wir gerade sehr viel an. Wir haben das ja gerade gesehen, die Kollegen draußen sind sehr viel unterwegs. Wir haben auch schon wieder ein paar Gebäude in der Westernstadt angepackt. Also für uns ist Infrastruktur natürlich auch nochmal ein großes Thema für den Park. Und deshalb sortieren wir jetzt da auch gerade so die Prioritäten für Moviepark, ne, dass wir auch nochmal unseren Fokus genau auf den Park legen und da auch wieder alles schön machen, hübsch machen, damit die Gäste hier eine wunderschöne Saison erleben dürfen. Und ja, wir freuen uns auf jeden Fall auf die Saison 25 und wenn es dann noch irgendwelche Neuheiten und Anpassungen gibt, dann kommunizieren wir das sicherlich. Aber aktuell, ich denke, 2025 wird ein gemäßigtes Jahr, ein ruhiges Jahr, wenn wir dann über solche Sachen sprechen, was Investitionen angeht, aber nicht minder filmreif, als dass man das vom Moviepark erwarten dürfte. Mit einer neuen spannenden Stuntshow und einem Das wird richtig cool. Set. Aber auf das jeden ein Fall. andermal hier und jetzt wisst ihr schon mal, was passiert. Also die Show wird wirklich, sind Elemente drin, die wirklich cool sind. Also da freue ich mich richtig drauf. Noch mehr Action. Der Steiger wird noch ausgetauscht. Da kommt was anderes hin, mehr verraten wir noch nicht. Okay. Und jetzt seht ihr, wie die Wand entsteht und dann bin ich auf eure Selfies von hier vor der Wand gespannt und da markiert die Moviepark und uns auf Und irgendwann Instagram. ist es der Ride Review Park, also von daher. Wir arbeiten sukzessive da dran. Ich habe sogar sukzessive übernommen, also ich danke dir. Sehr, sehr gerne. Vielen Dank, dass ihr das hier mit uns zusammen umsetzt. Danke Wir für die freuen uns sehr. Möglichkeit. Show me the all damn day. Bump in. Show me the all damn day. Stay at home all damn day. So Leute, das war's. Fertig. Für mich absolut krasser Flashback. Ich habe als Kind, also wirklich als Kind, zu Warner-Zeit, da waren hier schon so ein Lakers, ein gelbes, war genau an der Stelle. Dann war auch irgendwas mit so einem Oldschool-Charakter. Die habe ich in meinem alten Fotoapparat, wo ein Film drin war, abfotografiert, weil ich halt schon immer Graffiti begeistert war. Und dann war das in einem Freizeitpark, das war ja noch geiler. Du konntest ja nicht mal ranzoomen oder so. Und auf dem Gelände, in dem Stuntset, durfte ich jetzt eine Wand gestalten. Unfassbar geil. Ja, und voll cool, dass die Stuntshow jetzt nochmal ein Upgrade bekommt. Die Jungs sind auf jeden Fall sympathisch, die ich bis jetzt gesehen habe. Die haben viele Autos dabei. Und natürlich werdet ihr hier auf dem Kanal auch dazu Videos sehen. Inwieweit das wirklich special wird, kann ich euch natürlich nicht sagen. Das war daneben. Ja, wir räumen jetzt das Schlachtfeld auf, was wir verursacht haben. Und dann geht's nach Hause. Und wenn ihr das seht, habt ihr, glaube ich, schon die Möglichkeit, die Stuntshow, die neue und überhaupt den Moviepark Germany zu besuchen.